Ich meine, woher weißt du, wenn du frierst? Oder ein Song dir gefällt? Es gibt viele Songs, die mir gefallen. Manche gefallen mir nur eine Nacht lang, manche gefallen mir besser als andere und manche gefallen mir so gut, dass es wehtut, dass ich sie nicht mehr anhören kann. Und manche möchte ich nie wieder abschalten. Über Liebe und Musik zu sprechen ist nicht gut. Für solche Dinge gibt's keine Worte. Faule Ausrede. Die Worte nicht zu finden, heißt nicht, dass es keine gibt. Also, woher weißt du jetzt, was Liebe ist? Willst du wissen, ob ich dich liebe? Willst du hören, wie ich es ausspreche? Dir schwöre? Ich will wissen, was genau du meinst, wenn du Liebe sagst. Du, ich... Ich will dich einfach jede freie Minute bei mir haben. Ich will dir meine Welt zeigen. Ich finde dich hübsch. Sexy. Und natürlich intelligent. Aha. Immerhin an dritter Stelle. When I was about 16 years old, my aunt gave me Sense and Sensibility as a VHS. And I would watch it over and over again. I knew the whole movie by heart and I really absolutely loved it. And when I was in New York, I was walking along the beach and I saw Kate Winslet. And I went up to her and I was like, I absolutely loved you in that film and I know the whole film by heart. And she looked at me and said dryly, well then you probably know it better than I do. I came across this book called Mother Tongue by Bill Bryson because I'm always on the look for new words and obscure words and the English language has just a tremendous amount of strange words that you can hardly really put into conversation but they're just fun to know. I'm all kind of cool. I'm all kind of cool. Because I don't want to know. Vielen Dank.